Was wollt ihr mir eigentlich noch alles verbieten? Wie viele Vorschriften braucht das Land? Jetzt also auch das Fahren mit meinem geliebten Moped am Wochenende. Zu laut, zu viel Belästigung. Muss doch nicht sein. Stimmt. Aber weil einige sich nicht an Regeln halten, sollen alle bestraft werden? Was für eine kranke Logik. Habt ihr, liebe Politiker, eigentlich so gar keinen Sinn? Kein Gespür mehr für Freiheit und Eigenverantwortung. Für eine Welt, die nicht bis ins Kleinste geregelt ist. In der es Dinge gibt, die einfach Spaß machen, die lässig sind und nicht vernünftig. Die uns ein Lachen ins Gesicht zaubern und die Seele streicheln. Einfach, weil sie cool sind. Jeder hat solche Dinge. Wir leben in Zeiten, in denen viel verboten wurde. Oder massiv eingeschränkt. Feiern, tanzen, essen gehen. Musicals, Konzerte, Theater. Alles eingefroren. Für Verbote gibt es gute Gründe, die übrigens ständig überprüft werden. Was richtig ist, weil sie unsere Grundrechte einschränken, unsere Freiheit beschneiden. Aber nicht für alles gibt es gute Gründe. Freiheit verschwindet nicht von jetzt auf gleich. Sie verschwindet scheibchenweise. Jedes zusätzliche Verbot ist so ein Scheibchen. Lasst uns gut aufpassen, dass wir sie nicht ohne Not verlieren, unsere Freiheit. Denn erst, wenn sie weg ist, wissen wir, was wir an ihr hatten. Aber dann ist es zu spät.